Hallo und herzlich willkommen bei einem weiteren Lernvideo von Netzwerb. Diesmal zeigen wir euch die Konjugation des deutschen Verbs Stadt geben. Schaut und hört euch die Formen genau an und sprecht sie nach. Wir beginnen mit den Stammformen. Gibt Stadt. Gab Stadt. Hat Stadt gegeben. Kommen wir nun zu den einzelnen Zeitformen. Den Beginn macht das Präsenz. Ich gebe Stadt. Du gibst Stadt. Er gibt Stadt. Wir geben Stadt. Ihr gebt Stadt. Sie geben Stadt. Weiter geht's mit dem Präteritum. Ich gab Stadt. Du gabst Stadt. Er gab Stadt. Wir gaben Stadt. Ihr gabst Stadt. Sie gaben Stadt. Ihr könnt übrigens auch die Links in der Videobeschreibung nutzen. So könnt ihr schnell zu den gewünschten Formen springen. Wir machen weiter mit dem Perfekt. Ich habe Stadt gegeben. Du hast Stadt gegeben. Er hat Stadt gegeben. Wir haben Stadt gegeben. Ihr habt Stadt gegeben. Sie haben Stadt gegeben. Kommen wir als nächstes zum Konjunktiv 1. Ich gebe Stadt. Ich gebe Stadt. Du gebest Stadt. Er gebe Stadt. Wir geben Stadt. Ihr gebet Stadt. Sie geben Stadt. Nun folgt der Konjunktiv 2. Ich gebe Stadt. Du gebest Stadt. Er gebe Stadt. Wir geben Stadt. Ihr gebet Stadt. Sie geben Stadt. Den Schluss macht der Imperativ. Gebt Stadt du. Geben Stadt du ihr. Gebt Stadt ihr. Geben Stadt sie. Das war unser kleines Lernvideo zum Verb Stadt geben. Hat es euch gefallen? Dann gebt uns einen Daumen nach oben. Vielen Dank fürs Schauen und bis bald. Gebt.